Du hast recht, wir sind unerschöpflich. Um nicht denken zu müssen. Wir haben Entschuldigungen. Um nicht hören zu müssen. Wir haben unsere Gründe. All die toten Stimmen. Die rauschen wie Flügel. Wie Blätter. Wie Sand. Wie Blätter. Sie sprechen alle gleichzeitig. Jede für sich. Sie flüstern viel mehr. Sie murmeln. Sie rauschen. Sie murmeln. Was sagen Sie? Sie sprechen über Ihr Leben. Es genügt Ihnen, nicht gelebt zu haben. Sie müssen darüber sprechen. Noch schlimmer, die Schneider. Bemühungen auf die Abgelegen und vor Ende. Der Kopf, der Kopf, der Kopf in neuen Wolken. Trotz Stenning. Noch schlimmer, die Schneider. Schneider, leider. Schneider, leider. Schneider, leider. Schneider. Wie lange sind wir jetzt, wir beide, schon immer so zusammen? Weiß ich das nicht. Vielleicht sind es so 50 Jahre.